Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch, 16. August Der Name des Herrn ist ein festes Schloss, der Gerechte läuft dahin und wird beschirmt. Sprüche 18, Vers 10 Das Wort sollten wir uns fest einprägen, und wir sollten nicht ruhen, bis wir verstehen, was es sagt. Das Seltsame an diesem alten Wort ist dies. Es trifft mitten hinein in unser modernes Lebensgefühl. Es spricht nämlich von unserer Bedrohtheit. Es gab Zeiten, da der Mensch von einem herrlichen Optimismus erfüllt war. Es wird immer besser in der Welt. Die Zeiten sind dahin. Philosophen, Dichter und Politiker reden beständig von unserem Bedrohtsein. Und alle fürchten das Unheil, das jeden Augenblick über uns hereinbrechen kann. Geldentwertung, Atomkrieg, Krankheit, Naturkatastrophen und vieles andere. Und wer nicht ganz oberflächlich ist, der merkt, uns bedrohen nicht nur Dinge und Menschen, sondern unheimliche, hintergründige Mächte. In der gut situierten Schweiz nimmt sich etwa alle 8 bis 10 Stunden ein Mensch das Leben. Wer spürt da nicht die drohende Faust Satans, die nach uns greift? Und nun muss ich das Schlimmste sagen. Am gefährlichsten sind wir von Gott bedroht. Ja, von Gott. Den meisten kommt das unglaublich vor. Aber wer stieß die Ägypter ins Rote Meer, dass sie umkamen? Gott tat es. Man muss einmal in den Büchern der Propheten lesen, wie Gott ganze Völker und Kulturkreise zum Tode verurteilen kann. Ja, Jesus selbst sagt es schauernd. Fürchtet euch vor dem, der Leib und Seele verderben kann in die Hölle. Unser Lebensgefühl hat schon recht. Wir sind bedroht. Ja, wir sind bedrohter, als wir ahnen. Wie wichtig ist unser Wort, das uns einen festen, sicheren und ruhigen Ort zeigt, wo wir alle Furcht verlieren. Der Name des Herrn ist ein festes Schloss. Herr, mache uns noch unruhiger, bis wir ruhen in dir. Amen. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus, segne dich. Dankeschön. Dankeschön. Danke. Danke. Vielen Dank.